Da, DJ Geban Christmas, Christmas, Christmas meine Freunde, Digga Gestern war Christmas, ich 1 zu 1 so Wow, miauliche Weihnachten Vielen Dank, das wäre ja gar nicht nötig gewesen Bleib hier bald, jetzt ist sogar dieses Geld schon in dieses Mülleimer drin Ich habe was rausgeholt Naja, und damit wünsche ich euch heute einen angenehmen, aber auch extravaganten Start in dieses wundervolle Und extravagante, neue Get ready with me für Weihnachten Get ready with me für Weihnachten Ich gehe so Ja, mein Herz, der Rauch mehr trinkt mehr, mach's wieder schwer War's, Bro, ich war gestern so unterwegs Ist geil, oder? Oder ich bin der OnlyFans Manager Seit ich längere Videos poste, ist meine Followerschaft um 20% gewachsen Um 20% gewachsen? Wer bist du? Ich hab dich noch nie in deinem Leben gesehen Bruder, das ist so mütze auf Englisch, Digga Damals, ich hab TikTok-Videos hochgeladen Ich sag euch eins Realtalk aus Realtalkhausen Wenn ich, jetzt mal ganz kurz, analytische Geschichte Wenn ich Sachen auf Instagram hochlade, gehen die viraler, als wenn ich Sachen auf TikTok hochlade Die haben so ein neues System irgendwie rausgebracht Mit ab 1 Minute mehr Geld verdienen Wenn du 1 Minute Videos machst Ja, die kriegen nicht mehr so 1 Million Aufrufe oder sowas Die kriegen so 20.000 Ja, geil, Bruder Ne, auf jeden Fall Was hat er gesagt? Ist meine Followerschaft um 20% gewachsen? Bei mir ist gesunken, Digga Ich hab D-Abos gemacht Stark, Alter Junge, TikTok, so ne coole App, Digga Wie kann man mit nem Igel kuscheln? Ganz ehrlich, ganz kurz Scheiß auf den Igel Wieso sitzt da eine Taube auf ihrem Kopf? Jeder hat so ganz normale Haustiere So, ja, das ist mein Hund Der heißt Tom Das ist meine Katze Die heißt Miau Na, Bruder, das ist mein Taube Das ist bester Freund Ich kuschel mit dem nachts Was für ne kranken Welt leben wir eigentlich schon wieder? Angada und Tara verstanden den Auftrag Ich verstehe bis jetzt gar nichts Wenn sie sagt, er ist nur ein Freund Und du musst dir gar keine Gedanken machen Put in rap on my back and I'm black Bruder, was macht der Affe da? Husti, Husti, Husti Ja, die haben bestimmt den Auftrag verstanden Herzlichen Glückwunsch P.U.V. Aufwachen an Weihnachten in Deutschland Ganz kurz, Digga Wär noch cool, wenn's so aussehen würde Digga, draußen ist komplett matschig Es regnet, es sieht aus wie Arsch Ich hab keine Ahnung, Junge Warum das so ekelhaft ist Im November fängt's an zu schneien Im November Warte doch einen Monat, Digga Steil doch im Dezember Wann Weihnachten ist Weiße Weihnachten Und so weiter und so fort Ich geh raus, Junge Es regnet, Bruder Ich muss so Geschenke tragen Und gleichzeitig Regenschirm Ich komm an, ich bin pitch nass Ich kann direkt wieder nach Hause Ich kann mich trocknen gehen Das war's Weihnachten, so cool, Alter Was macht der Weihnachtsmann, hä? Der fliegt einfach durch Regensturm Den Weihnachtsmann gibt's doch, oder? Also ich glaub noch an den und ihr Da sind wir zwei Schnuckelhäschen Hau, hau, hau Oh, nein Bitte nicht Die Fortnite-Map Von Hugo Boss Ich hab dieses Video gesehen Ich hab gar nix verstanden, Digga Die Fortnite-Map von Hugo Boss Zuerst hab ich gedacht, Digga Was macht Hanypu da? Und was macht Maxify da? Boss Bottled Elixier Das sieht aus, Digga Als hätte das irgendjemand mit KI zusammengeschnitten Und diese Werbung sieht so dermaßen billig aus Boss Bio Own Boss on Fortnite Fortnite? Bruder, die haben nicht mal ein Profilbild auf ihrer Werbung Ist gut Männliches Parfüm Oh mein Gott, ich bin gesprungen Ich hab im Kopf Ja, ich hab ihn eingeholt Wenn ihr sie auch spielen wollt Für welche Altersgruppe ist dieses Parfüm? Für Leute, die vier sind? Für Fortnite Bruder, die tragen doch nicht mal Parfüm Was ist das? Ne, Bro, geile Werbung, Mann Ich bin direkt in den Laden gegangen Und hab mir Boss-Parfüm gekauft In der Hoffnung, Digga Dass ich Fortnite spüre Aber what the f***, Digga Boah Perfüm und Fortnite zusammen Wo lebt ihr? Auf welchem Planeten? Ich hab keinen Bock mehr, Digga Ich hab keinen Bock mehr Naja, meine Freunde Das war's auf jeden Fall wieder Mit dem weihnachtlichen Video Heute ist der 25 Ich hab keine Ahnung Wann dieses Video online kommt Ich muss jetzt auf jeden Fall Noch fett, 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 fett Fett aufs Klo Bevor ich wieder Ne Menge essen gehen kann Und mich besaufen Haut rein, Digga Dieses Jahr Weihnachten so Jungs mit Sheldon-Brillen Sie spinnen von der Molli Sie Wir sind in dem Rally Und wir crashen eine Party Ja, und du hast nichts zu sagen So viel Alkohol im Magen Und ich nehm sie mit In dem All-White-Whip Doch sie kennt das nicht Aber fühlt den Kick